Heute sind wir in Rickenbach, hier beim Coop. Eine Person hat heute richtig Glück. Die Person hat nämlich heute 1 Minute Zeit, um alles zu nehmen, was sie kann, zurück zum Scoop zu bringen. Das wird zahlt von mir und von Coop. Merci, Coop und Scoop, dass wir das Ganze dürfen machen. So, wir haben zwei Leute gefunden. Einmal der Sebi und einmal der Fabian. Wir haben 1 Minute Zeit, alles da reinzupacken in den Scoop, der drinnen Platz hat. Das Ganze wird zahlt von mir und von Coop. Sie sind ein bisschen am Rumreden gewesen, die zwei. Also er geht da mal da hinten, kommt nicht so weit. Ich gehe mal da auf den Laden für. 3, 2, 1, los! Oh shit, ach du Scheiße, das ist verdammt schnell! Lauf zu den Legos, lauf zu den Legos. Ein F1 Auto vielleicht? Bist du F1-Fan? Nein. Egal. Ja, den lassen wir zählen. Ich erwartet, dass er von Anfang an gerade so Gas gibt. Dann gehen wir an die Kasse. Heute hat der Beste noch Geburtstag. Aber, ja gut. Hey, das ist die beste, ich sage ehrlich, die beste Wahl, die wir haben können treffen. Wenn wir das Ganze jetzt einscannen mit der Supercard-App, über Scoop natürlich. Zahlt ist es. Jawohl. Hoi, merci mal fürs Mitmachen. Hey, danke vielmals. Danke euch, merci mal. Fabian, hat mich gefreut. Eine Woche noch. Gleichfalls, ja. Macht's gut.